Die Hälfte des Lebens von Friedrich Hölderlin Mit gelben Birnen hängt Und voll mit wilden Großen Das Land in den See Ihr holden Schwiene Und trunken von Küssen Tungt ihr das Haupt Ins heilig nüchterne Wasser Wehe mir Wo nehme ich Wenn es Winter ist, die Blumen Und wo den Sonnenschein Im Schatten der Erde Die Mauern stehen Sprachlos und kalt im Winter Klären die Fahnen Und wir AMP Wir haben jetzt ein paar Drei Und wir haben es Und wir haben es